Wenn du unter der Schlafapnoe leidest oder starker Schnarcher oder eine Schnarcherin bist, dann brauchst du beste Informationen. Dieses Buch ist aus meiner Sicht das beste Buch über diese schwere Schlafstörung Schlafapnoe. Das Buch Schlafapnoe Schnarchen habe ich geschrieben. Ich bin selber Patient, habe 60 Aussetzer gehabt in der Stunde und habe die Krankheit in den Griff bekommen. Wie ich das gemacht habe, wie ich es geschafft habe, binnen 22 Wochen abzunehmen, und zwar 22 Kilo, und wie ich es geschafft habe, die Krankheit wirklich in Schach zu halten, das verrate ich in diesem Buch. Vergiss irgendwelches medizinisches Fachchinesisch in irgendwelchen Medizinbüchern. Das hier ist das erste und das einzige Buch aus der Praxis rund um die Thematik Schlafapnoe und Schnarchen. Jetzt bestellen auf www.schlafapnoe-schnarchen.de.